So, liebe Fußballfreunde, auch Sie sollten jetzt Daumen drücken, dass Sie miterleben, mit uns allen, dass Sportgeschichte heute in Österreich geschrieben wird. Denn wir stehen unmittelbar vor dem Start zum abschließenden 1500 Meter Lauf im Zehnkampf von Götzis. Und es geht um die 9000 Punkte Marke. Noch nie hat ein Athlet der Welt die 9000 Punkte Marke erreicht. 8994, die bisherige Weltrekordmarke von Tomáš Dvořák aus der Tschechischen Republik, aufgestellt beim Europacup im Juli 1999 in Prag. 8900, die beste je in Österreich aufgestellte Marke, hier in Götzis im letzten Jahr, ebenfalls von Tomáš Dvořák. Aber der Mann mit der Nummer 3, der hier erwartungsgemäß hinter dem schnellen Ungarn Attila Sivotský läuft, ist der Mann, der Sportgeschichte schreiben kann. Es ist Roman Šeberle, der 26-jährige Tscheche, der einer neuen persönlichen Bestleistung in jedem Fall entgegenläuft. Durchgangszeit für die ersten 300 Meter unter der geschätzten Durchgangszeit von 53 Sekunden. Er war bei etwa 52 durchgelaufen. Hoffentlich gut eingeteilt das Rennen. Dieser Roman Šeberle hat in den bisherigen 9 Bewerben, die wir gesehen haben, gestern und heute, 7 neue persönliche Bestleistungen aufgestellt. Einmal seine Bestleistung eingestellt und nur im Hochsprung bei 2,12 Meter seine persönliche Bestleistung um 3 Zentimeter verfehlt. Er ist der Mann dieses Meetings. Er ist der neue Stern der Zehnkämpfer. Es sind die Könige der Athleten. Und es ist keine Frage, nur ein Mann kann ihn hier zum Weltrekord führen. Das ist der 24-jährige Ungar Attila Sivotský, der schon eine Zeit von 4:23:13 gelaufen ist. Und was braucht dieser Roman Šeberle über 1500 Meter, um hier Weltrekord zu laufen? Für den Weltrekord 4:26:68, für die 9000 Punkte 4:25:93. Es wird immer spannender, meine Damen und Herren. Und er schaut noch gut aus, Roman Šeberle. Er macht noch immer einen guten Eindruck. Aber es sind noch 2 Runden zu laufen. Durchgangszeit jetzt 2:04. Auch das entspricht noch der Marschtabelle. Auch hier ist noch alles in Ordnung. Genau mit 2:04 wollte man hier durchkommen. Und es sieht nach wie vor so aus, als könnte dieser Roman Šeberle heute tatsächlich hier Sportgeschichte schreiben. Und Tomáš Dvořák ist in 3. Position. Vorne aber unverändert Sivotský. Da haben wir Dvořák und da haben wir mit der Nummer 21 Klaus Ambrosch, für den es auch noch um eine persönliche Bestleistung und das Limit für die Weltmeisterschaften geht. Aber alle Blicke sind ausschließlich auf den Mann in 2. Position gerichtet, der irgendwann unter Umständen das Tempo sogar noch verschärfen wird. Man hofft sozusagen mit Führungsmann Sivotský den Mann zu haben, der das Tempo genau dosieren kann. Jetzt muss er langsam ein bisschen zusetzen. Hoffentlich ist nicht er selber zu müde und dass sich Šeberle zu sehr auf ihn verlässt. Mit 4:41:24 stellt er einen neuen Mösle-Rekord auf. Das schafft er sicher, aber Sivotský wirkt müde und Sivotský müsste jetzt etwas zusetzen. Durchgangszeit ein bisschen hinter der Durchgangszeit, die man sich ausgerechnet hat, zurück. Und jetzt liegt an Roman Šeberle selbst. Er allein kann es noch machen oder nicht. Er hat sich voll verausgabt, 2 Tage lang, ist selber in Sydney 3:28:30 gelaufen, müsste also um 3 Sekunden schneller laufen als bei den Olympischen Spielen, wo es um die Silbermedaille für ihn ging, die er dann souverän gewonnen hat. Er kann Sivotský jetzt nicht folgen. Und jetzt läuft natürlich unerbittlich die Uhr und dieser Roman Šeberle, der aber das Rennen sich eingeteilt hat und jetzt noch einmal zusetzen kann für die letzten 200 Meter. Gut gemacht, Roman Šeberle. Jetzt setz an, geh vorbei, wenn es sein muss, an Sivotský oder lass dich von Sivotský jetzt hier hereinziehen. Und unglaublich diese Kraftreserven des Roman Šeberle, dieser Modellathlet aus der Tschechischen Republik mit seinen 26 Jahren, gerade am Beginn einer ganz großen Karriere, überläuft jetzt den Ungarn Attila Sivotský und die letzte Länge jetzt noch knapp 80 Meter für ihn. Er braucht eine Zeit von 4:25:93. Komm, es kann sich ausgehen. Wir erleben einen Weltrekord, meine Damen und Herren. Komm, 20:21, jawohl! Weltrekord im Zehnkampf. Über 9000 Punkte und wir waren alle live dabei und Sie, die Fußballfans auch.
Wir haben so etwas in Österreich in dieser Form noch nie erlebt. Es ist der 3. Weltrekord, der hier in Götzis aufgestellt wurde. Zweimal von Daley Thompson, 80 und 82. Und heute in eindrucksvoller Art und Weise mit noch 2 Sekunden Zeitreserve von diesem Mann, Roman Šeberle, der sich voll verausgabt hat. Was für eine Sternstunde für die internationale Leichtathletik. Aber wir können stolz sein in Österreich darauf, dass wir hier mit diesem Meeting in Götzis diesen Weltrekord erleben durften. Und eine Gratulation auch den Veranstaltern zu dieser Leistung. Sensationell, meine Damen und Herren. Neuer Weltrekord. Die Punkte, die wir noch schnell ausrechnen jetzt so über den Daumen, es sind mehr als 9.000 Punkte. 9.020 Punkte. Der neue Weltrekord inoffiziell. Lassen wir uns hier die letzte Länge noch einmal auf der Zunge zergehen. Es war alles genau eingeteilt. Sah so aus, als sollte eingangs der letzten Runde Šeberle etwas abreißen, aber er hat sich nicht beirren lassen, hat sich seine Kräfte entsprechend eingeteilt und hat zu einem unglaublichen Finish noch zusetzen können und hat die 9.000 Punkte überreicht. Es ist der Schritt ins nächste Jahrtausend der Leichtathletik, auch wenn wir den Sprung ins neue Jahrtausend kalendermäßig schon geschafft haben. Es ist ein epochales Ereignis, an dem wir heute beiwohnen konnten.